Ach, der Mai ist zum Kotzen. Am Tag ist er zu heiß. Als wollte er protzen, bringt er uns nur in Schweiß. Sinkt der Abend hernieder, friert man in seinem dünnen Rock und sehnt sich schon wieder nach Heizung und nach Krog. Ach, der Mai ist zum Speien. Die Bohlen schlagen aus. Du latschest den Freien und kehrst kaputt nach Haus. Hast zerrissene Sohlen, im Bauch eine Wut und was man sonst noch holen sich im Mai-Lüfte tot. Der Mai ist für Narren ein Bluff und ein Trick. Die Dummen erharren im Mai sich das Glück. Der Geizhals spielt Genießer, die Pärchen werden wild. Die ältesten Spießer stellen ein kitschiges Bild. 8. Mai zum Kotzen.